LaFlo heißt die Strecke, glaube ich, Bikepark LaFlo, so wird es wahrscheinlich auch im Titel stehen. Anfang ist relativ unentspannt, ganz schönes Gepumpe und anstrengend, aber jetzt geht es auch richtig los hier. Wir fahren weiter direkt. Oh, hier bin ich noch nie lang, ich habe einen Stock im Felgen, Speichendingsbums, ihr wisst schon mal wieder Enduro-Bike, bis es dann ist Downhill-Bike, kleiner Vollrad-Slip. Jetzt bin ich schon einfach krank. Juhu! Ja, man! Heftig, geil, Mann! Yeah! David hat eine French Line angekündigt, bin ich mal gespannt, wenn ich überhaupt bis dahin noch drin dran bin. Boah, fuck! Okay, die war's. Fast gestorben. Oh, es geht direkt weiter, darauf war ich nicht gefasst. Aufwöljagd muss jetzt beginnen, beziehungsweise die Mission dranbleiben irgendwie. Rot allerdings gerade zu schaffen. Das kann nicht sein. Oh! Oh! Oh, ich hätte mal umsetzen können, aber ich hatte eine zu krass in Linie. Yeah! Oho! Schön den Stein versetzt. Das war's mit der La Flo oder La Fat. Ich weiss gar nicht, wie es heißt. In like blog.